Sali zäme, da isch der Rufus, herzlich willkommen zu Live Commentary auf Turbine. Scheiße. Jetzt habe ich mir extra die Class gemacht und die Tarnung vergesse ich hier. Ich dachte, jetzt kann ich das Live Commentary Road Diamonds Are Forever machen und ich meine Fresse. Und da will da ist einer. Tschüss. Sind wir noch Sicherheit. Also wir spielen hier auf Turbine, also Turbine. Hardcore, Herrschaft, sieht man. Nein, das regt mich jetzt gerade auf, Mann. Jetzt müssen wir das anderes Mal gemacht, in dem Fall, hä? Also gut. So, was haben wir da? Nichts. Hinter mir ist das Problem, Hardcore macht mega Spaß. Heute läuft es mir auch sehr gut. Man muss halt wirklich jede Ecke mein Aim in den Himmel abschiessen. Jede Ecke checken, weil ja. Zum Teil findet man Lobbys, da sind sehr gerne drin. Da komme ich zu spät. Super, ist immer das Gleiche, immer das Gleiche. Übrigens, das wird dann, das Video kommt dann aus dem Kino. Oh, das Video kommt dann aus dem Kino, das heisst, ja, den Abschlusskameraanzug sehen wir nicht. Oh, wo ist das? Der? Sind die dort? Also ihr seht jetzt mein Team nicht. Sieht aber eigentlich auch nicht irgendwie schlimm aus. Nein, ich glaube, die sind nicht am Boosten. Okay. Der wird mir geklaut. Da kommt sicher einer raus, wenn sie grauen haben. Yes, es geht, ey. Jetzt laufe ich jetzt hier schon ewig um und habe einen Kill, Mann. Super, 2 Minuten laufe ich etwa schon um, ey. Ah je, da oben. Willst du mich eigentlich verarschen, Mann? Scheiße, ich kann das Commentary gerade wieder in den Kübel rühren, Mann. So, vielleicht schaffen wir ja da hinten ein bisschen etwas zusammenzubekommen. Allein auf Angang nicht. Vielleicht. Ah, genau. Das finde ich geil. Da noch ein bisschen Points holen. Ich hasse es, alleine auf eine Flagge zu kommen. Das zweite, das dritte ist voll easy, es geht viel schneller. Aber alleine, Mann. Jetzt ist mir die Zeit weg jetzt gerade. Da ist. Was? Tarnheli? Wer hat's denn? Oh, zum Glück war die Verbündet. Tarnheli? Wieso hat's denn Tarnheli? Wer ist das? Und machen wir einen Abschuss da. Ricky. So, das sehen wir jetzt eben nicht. Aber in Zukunft, also er ist 13 auf 5. Aha, der Lillo Ricky ist 0 auf 11. Okay. 13 auf 6, 0 auf 11. Sind echt die gleich am Boosten? Aber 13 auf 6 Boosten wäre ja hure schlecht, nicht? Ich bleibe jetzt einfach mal schnell ein bisschen in dem Raum drin, weil ich nicht Lust habe, mir da den Tag zu versauen auf dem blöden Helikopter. Ja. Warten wir mal. Ich habe keine einzige Katze, die ich den könnte kaputt machen könnte. Wir werden triple capped. Und ich spiele es noch bis zu der Hälfte. Aiming, danke. Yes, es geht. Ich spiele es aber nicht zu der Hälfte. Ich weiß gar nicht, ob ich noch so weiter kommentieren muss. Weil sind wir jetzt? Schnell schauen. 6, 78 auf 39. Die boosten. Komm Junge, wir nehmen C, komm. Aber da oben ist irgendwie rot. Auf der Brücke ist ein. Nein, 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 nein. Du siehst. Oh, du siehst. Okay, rechts, rechts. Oh, da mich nochmal. Oh, nicht bewegen, Mann. So, schau da. Der Ricky hat wieder da. Schon wieder? Lillo Ricky, Mann. Machen wir schnell an, wenigstens. Die hat sich. Ja. Habe ich schon gehört. Gehen wir mal schauen. Da hinten wette ich mit euch, da ist sicher der Lillo Ricky oder wie der heisst. Ja, Sali. Würde ich am liebsten verschiessen, aber der versau ich sie. Ah. Machen wir doch gerade kaputt. Points nehmen wir immer. Hat der Grind an, danke schön. Das nehmen wir auch noch. Merci. So. Ah. Ja, jetzt habe ich eigentlich eine geile Streak so am Laufen. Das kommt wahrscheinlich gut. Jetzt nehme ich da noch etwa einen oder zwei. Einen. Okay. Nein, das ist keine. Jetzt warten wir schnell. Schnell Pause. 107 auf 49, Mann. Das gewinnen wir nie mehr. Außer wenn ich jetzt wirklich reisse. Ich weiss nicht. Soll ich das Commentary beenden? Es würde mich reuen, wenn ich es jetzt verreisse. Und ich hätte es nachher nicht aufgenommen. Auf der anderen Seite könnte ich jetzt auch einfach das Spiel verlassen. Nein, schon nur wegen diesen scheiß Booster mache ich jetzt da weiter, genau. Ich weiss zwar nicht, wie ich das verwerte, schicke es am Chris oder so für Booster. Camper, nein, Booster, wie heisst das? Ja, Booster ist sicher auch Verwendung dafür. Da kommt einer zu B. Wieder mal nicht getroffen. Ah, Schild. Den. Gehen wir lieber weg. Super. So. Schnell Pause, da kommt einer. Die Arnheli haben wir mal. Da ist doch einer rausgelaufen, oder? Wo bist du? Wo? Der Kollege. Geh du mal schauen, komm. Ich bleib jetzt mal schnell da, weil. Ah, mal, da ist einer, da ist einer. Ah, Zali. Dort hinten ist auch noch mal einer. So. Vielleicht können sie jetzt aufhören boosten. Wie geht's? Der Booster? Mach wieder mal das Scoreboard auf. 26 auf 12. 0 auf 22. Momo, die sind schon am Boosten, aber 26 auf 12, das ist schon easy schlecht am Boosten, finde ich. Aber scheiß drauf. Wir gehen jetzt hier mal schauen, ob wir uns Schwan kassieren. Bleibt hier hinten, das sieht sehr geil aus. Merci. Komm, komm, komm. Einer, zwei. Ah, schade. So, nein, Teammate, Teammate. Ah, Loloriki habe ich verschossen, weißt du, das geschieht so recht, du blöder Wichser. Es tut mir jetzt gar nicht leid. Sonst tut es mir immer leid, wenn ich einen Teammate verschieße, aber bei dir geschieht es so recht, Mann. Nein, jetzt ist das Ding fertig. Aber ich sollte eigentlich sehr nah. Ja, da ist er. So, komm. Verreiss die blöden Booster. Vielleicht können wir gerade noch eine zweite Serie, jetzt holen wir da schon 200 Punkte. Es langt eh nicht, es langt mir nie. Oh, knapp. Erlebe ich auch selten. Da, was ist los? Ah, da ist er. Salut, ciao. Blöder Toll, du. Zu blöd zum Boosten, Mann, wie dumm. Komm schon, hau. So, jetzt da. 31 auf 2. Der andere ist 30 auf 17. Ich bin sogar besser ohne Booster, Mann. Wow, merci. Hätte ich keine Chance gehabt. Vielleicht schaffe ich jetzt da gerade wieder eine neue Streak anzuhängen. Wäre natürlich geil. Mal da hinten schauen, vielleicht haben sie wieder einen. Spawnen sie da. Triple Cap ist geil. Finde ich jetzt sehr geil. Muss ich ein riesen Kompliment an mein Team machen. Wir sind zwar 125 zu 106 und verlieren. Aber Triple Cap, wenn ich da ein bisschen Unterstützung bringe mit meinem Schwarm und so, finde ich richtig geil. Ausser da der Lilo Ricky, du bist ein Toll. Du hilfst dem Team gar nicht. Darum finde ich das Comeback umso geiler, weil wir sind eigentlich einer weniger. Die kann man eh nicht brauchen. Da ist. Ey, leck mich blöd. Nein, das. So ein Doppel. Zieh irgendwie die Wüste raus, man, keine Ahnung. Also ja gut, in dieser Umgebung ist es nicht so schwierig, oder? Aber nein. So ein einfacher Schuss, Mann. Ich bin sicher relativ nah. Ich weiß nicht, aber. Wo? Wer bist jetzt du gekommen? Nein. Alles gut, konzentrieren wir uns wieder ein bisschen. 131 zu 127, wir sind immer noch zwei. Das könnte lang, das könnte echt lang, das wäre Hammer. Da hinten schauen. Sieh, ich höre irgendjemanden. Links von mir ist. Ah. Ja, ich hätte können wetten, dass der Ricky ist. Mein Gott, jetzt blöd zum Boosten, Mann. Ich mache dir mal ein Booster-Handbuch, wenn wir am besten boosten, müssen wir zuerst mal selber herausfinden, aber. Pff, so schlecht wie du wäre ich sicher nicht, Mann. Der Überblick fehlt mir gerade. Oh, Sniper, Sniper. Ja, Rufus, du bist ein Held, ein Sniper. Geh mal, ja, suchen, da ist einer. Oh, danke. Ein Sniper suchen, Mann. Nein, das ist ein Doppel, Mann. Naja, jetzt sind wir da. 40 auf 5. Der andere ist 45 auf 19. Da ist noch einer, danke. So, knapper Kampf ist, da ist noch einer. Schau, der Lilo Ricky macht noch Kills so. Zum meinen, er säg da auch noch. Dass man meint, er säg nicht am Camp, sondern einfach nur am Boosten, sondern er säg einfach nur schlecht. Wir sind Triple Cap, richtig geile Siecher, danke. Den haben wir auch noch. Da unten hat es ein Trophy System, wo wir nicht treffen. Okay, Snipers. Ah. Oh Gott, weiss zwar nicht, was mir gegeben hat oder wer, aber da CC haben wir sicher. Sehr schön. Danke. Hey, wir haben gewonnen. Geile Sache. Yes. Also, das 3-4-6, 7 Eroberungen, 8 Defense. Unser Booster-Duo 48 auf 19 und das 42, super. Ja, das 3-4-6, wie gesagt, würde ich normal nicht aufladen, aber dank euch Booster lade ich da auf. Schönen zusammen, bis zum nächsten Mal.